County hat sich zum ultimativen Ort der Raserei entwickelt. Ein Spielplatz für die exotischsten Wagen und Fahrer der Welt. Dennoch gelten auch hier Gesetze. Die ständigen Wettrennen haben zur Bildung der schnellsten Polizeitruppe der Welt geführt. Der Geschwindigkeitskontrolleinheit von Seacrist County. Das SCPD scheut keine Kosten, greift hart durch. Jeden Tag tauchen neue Fahrer auf und versuchen, Seacrist County unter ihre Kontrolle zu bringen und das Gesetz abzuschaffen. Die Verfolgung der ultimativen Verkehrssünder hat begonnen. Welcher Sau Und somit grüezi zurück zu einem kleinen weiteren Angespielt. Wir sind hier in Need for Speed Hot Pursuit und ich werde das hier auf zwei Episoden aufnehmen, jeweils zu je 20 Minuten, um, ja. Die Teilnahme am Rennevent Roadsters Reborn ist bestätigt. In diesem Demonstrationsevent wirst du das wahre Potenzial des Roadsters entfesseln, wenn du gegen andere Fahrer zu einem Rennen entlang der Küste von Seacrist County antrittst. Nutze dein Fahrkönnen, um die Gegner abzuhängen und dir eine Medaille zu sichern. Dein Prestige wird in Fahndungsstufen gemessen. Momentan bist du nicht sehr aktiv und wirst vom SCPD als Stufe 1, Raser, klassifiziert. Die besten Fahrer gewinnen die Rennen und hängen das Gesetz mit Stil ab. Sie werden als Stufe 20, meistgesucht, klassifiziert. Deine tägliche Aktivität wird mit Kopfgeld bemessen. Je härter, schneller und riskanter du fährst, desto mehr Kopfgeld gibt es. Gewinne Rennen, besiege deine Gegner und bleibe den Cops einen Schritt voraus, um deine Fahndungsstufe zu erhöhen und Zugang zu neuen Wagen und den härtesten Events zu erhalten. Dein Wagen besitzt ein rennoptimiertes Nitro-System. Aktiviere dieses System für einen kurzfristigen Geschwindigkeitsschub. Das Nitro wird nur aufgeladen, wenn du riskant fährst. Am meisten Nitro gibt es, wenn du in den Gegenverkehr hinein oder knapp an anderen Fahrzeugen vorbeifährst, durch Kurven driftest und Abkürzungen nimmst. Für dieses Rennen gibt es Teilnahmebeschränkungen. Wähle einen der verfügbaren Wagen aus, um beim Rennen mitzufahren. Einige Wagen sind noch gesperrt und stehen erst zur Verfügung, wenn du deine Fahndungsstufe erhöhst. Bist du nun fertig, mein Schatz, ha? Du sprichst ja viel mehr als ich. Wir müssen unbedingt. Entschuldigung, ich hab irgendwie, weiß ich nicht, du kannst hier einstellen. Die Ingenieure von Porsche haben einen lang gehegten Traum in die Tat umgesetzt. Ja, ich weiß. Den Traum eines Roadsters, der ursprünglicher, sportlicher und befreiter. Ah, ist das laut. Kruzifix noch einmal. Jetzt war ich gerade in den Einstellungen, stellte es leise, aber irgendwie mag das Spiel nicht. Aber das werden wir gleich ändern. Ja, schön. Jetzt da. Audioeinstellung. Boah, das dröhnt und haut di aus die... Bist du deppert. Was ist Qualitätsfilter? Effektlautstärke, Sprachlautstärke, da können wir noch ein Stück runter. So, ich hoff, das reicht. Fortsetzen. Ja, ist schon bei weitem angenehmer. Ich hoffe, du verstehst mich. Kurzer Augenblick. Ich hab was vergessen. Kann man das auch ausstellen? Da muss ich die Musik leider runterdrehen oder abdrehen, weil, ja, man kennt's ja mittlerweile mit den komischen Urheberrechten et cetera. Und ja, wir spielen am PC. Ich bin froh, dass ich es zum Laufen gebracht habe. Zweimal 20 Minuten, 40 Minuten als kleines Angespielt. Das muss reichen, gell? Da ist Nitro, siehst? Die berühmte Gummiband-KI hier. Man kennt sie. Au. Das ist noch immer so laut. Oder täusch ich mich? Naja. Ich habe ein paar Need for Speed Teile zu Hause, ja, gebe ich zu. Nur, wann Need for Speed kommen wird, kann ich dir noch nicht sagen. Erstens weiß ich es noch nicht und zweitens habe ich vorher noch ein anderes Rennspiel, das mir sogar etwas lieber ist als die Need for Speed Reihe. Sodele. Aber warte mal, wir fahren gleich hier rüber, dann lädt sich das Nitro auf. Sodele. Weiter geht's. Na, da sin mer aber schön durch, ha? So. Volle Kanne, Hoshi. Natürlich, die Gummiband-KI, jawoll. Hui! Ach, schön. Ich muss ehrlich gesagt gestehen, ich war im letzten Jahr für den PC und auch für die Xbox und auch für die PS3 und 4 sehr viel einkaufen für die Zukunft. Viel ältere Dinge, einiges Neueres, unter 3 Jahre oder, ja, unter 3 bis 4 Jahre. Mal schauen, was alles kommen wird. Ich weiß es noch nicht. Mazda RX-8. Ja, den können wir immer brauchen. Na komm. Na, schick, schick. Rotierende Revolution. Der Wankelmotor eben. Wart a bissel. Ich bin gerade. Ah, so funktioniert das. Nö, ich will rasen. Rasen vor Wut. Na bitteschön. Abflug. Probieren wir ihn? Natürlich. In dezentem Schwarz, damit er net so auffallt, gell? Ja, Mädchen. Wir wissen's. Ich bin einmal gespannt, wie das jetzt ausschauen wird, wenn ich die Aufnahme beend für diese erste Episode. Weil ich hab jetzt ziemlich leiser gedreht, wie du vorhin gesehen hast. Und ja, jetzt bin ich wirklich, da bin ich doch wirklich mal neugierig. Hui! Boah, der geht gut. Hallo, Polizei. Habe die Fahrzeuge erreicht. Die Typen denken gar nicht dran anzuhalten. Nehme Verfolgung auf. Ja, sicher blöd werde ich sein und anhalten. Na, so ein Pumuckl. Einmal zu viel in den Rückspiegel geschaut, nicht gut. Verfolgung eines Mazda. Ja sicher, und was ist mit Mitsubishi? Ach, so ein Trottel. Es macht aber Spaß, ehrlich gesagt. Ehrlich gesagt. Alle Einheiten aufgepasst. Ich setze ihn außer Gefecht. Bitte unbedingt vorsichtig sein, Officer. Ja, bitte vorsichtig sein, Officer. Und Vollgas, gib ihm. Ja, es gibt hier dieses. Es gibt. An alle Einheiten, Verfolgung eskaliert. Alle verfügbaren Kräfte einsetzen. Es gibt da dieses kleine gallische Rennspiel, das ich sogar mehr liebe als Need for Speed. Aua! Verdächtiger reagiert nicht auf meine Anweisungen. Net? Mal sehen, wie er darauf reagiert. Wie soll ich denn drauf reagieren, Junge, hä? Haha. Ziel bewegt sich in Richtung Nordtunnel. Hui! Ich hab Gold erhalten. Sehr gut. Boah, sorry, ich weiß nicht, ob ihr mich hört oder nicht. Jetzt habe ich beim Spiel schon extremst runtergedreht, die Lautstärke. Du hast es gesehen. Und noch immer haut's mir die Ohren raus. Dodge Charger. Jetzt geht's runter. 40.000. Einsteigen und wie neu geboren fühlen. Und das Geschirr abspülen. Nicht vergessen. Der ist auch schön. 2010er Baujahr. Boah, 15 Jahre ist das nun schon her. Wow. Weißt was? Wir werden hier noch mal weiterfahren. Pagani. Oh. Ja, ganz was Exquisites. Bist du deppert, ist das laut. Horatio Pagani und sein Team haben wieder einmal ein Kunstwerk erschaffen. Gut. Ja, das machen wir. Dattel, ist das laut. Ja, ich muss ja die Musik runterdrehen. Sorry. So, da. Ah, das ist so ein Rennen. Haha, schön. 1:22. Na, mal schauen, ob sich das ausgeht. Ich glaub's nicht. So, oder? Und wie geht's, wo geht's jetzt hin? Ah, hier entlang. Upsa. Dann geben wir mal Gas, drum lass ich einen Schaß. Shit! Silber. Naja, besser wie Gold. Ha, ha, ha. Zwei neue Belohnungen. Ach, schön. Gesucht wegen extremer Raserei. Verdächtiger, Fahndungsstufe 2. Schön. Man steigert sich ja. Camaro Performance Serie. Wie gesagt, ich bin eher drüber fasziniert, dass meine alte Schlabberkiste an PC das Spiel überhaupt verträgt. Ohne mir dabei ins Gesicht zu scheißen. Ja, interessiert jetzt nicht. In dezentem Weiß, damit er schön auffallt. Klemm dich direkt hinter andere Wagen. Der Windschatten beschleunigt dich fast so gut wie Nitro. Ja, das wer'n ma gleich ausprobieren, Spiel. Fortfahren. Ja, ja. Boah, ich hab schon so lange keine Rennspiele mehr gespielt. Bin mal gespannt, ob das so eine Abkürzung ist, wie's immer heißt. Naja, eingeholt hätten wir ihn ja. Ach, diese wunderschöne Gummiband-KI, ich hab sie fast nicht vermisst. Coral Bay. Na bitte. Na, das war schön. Ich bin begeistert. So, drücken wir mal aufs Gas, damit er mich nicht einholt. Gecrasht. Ich bin gecrasht. Ach ja, diese wunderschöne Gummiband-KI, gell? So, da einmal um die Kurve. Dann bleiben wir hier für Nitro. Einmal den Hang hinauf und sehr schön, sehr schön, Jungchen. to fight. Gut. Ich hätte gesagt, wir belassen's hier für heute. 20 Minuten, das muss reichen. Ist ja nur so gesehen ein Zwei-Episoden-Angespielt. BMW, wow. Z4 S-Drive. Ah, das war dieser hier. Weiß ich schon wieder. Die Wiedergeburt des BMW Roadster. Schön. Ja, Autolog, bla bla bla. Also dann, wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder und dann machen wir 20 Minuten weiter ein kleines Angespielt. Und wenn man's nicht gehört hat vorhin, Need for Speed ist nicht unbedingt, ich mein, die Need for Speed Serie, ja, sie hat ihre Schwächen und ihre Stärken. Allerdings gibt es da ein kleines gallisches Game in puncto Autospiele oder beziehungsweise zwei, aber eines davon liebe ich noch mehr und das wirst du in der Zukunft auch noch sehen, wenn du mich schon länger verfolgst. Ich hoff, du hast also ein bissel Spaß gehabt an dieser ganzen Geschichte und ansonsten, wir sehen uns in Folge 2 dieses kleinen zweiteiligen Angespielts. Bis zum nächsten Mal. Baba.